erkläre euch kurz, was Lagerfeuer ist. Lagerfeuer haben wir auch immer, bevor ich diese Fernsehdrehs hatte, immer mal wieder regelmäßig gemacht, einmal die Woche und endlich machen wir mal wieder ein Lagerfeuer. Okay, Lagerfeuer ist so. In einem Lagerfeuer machst du dein Licht aus. Lagerfeuer ist dafür da, dass du deinen Raum abdunkelst. Du dunkelst gleich dein Zimmer. Du musst hier so irgendwie so eine kleine alte Kerze, also eine neue Kerze nehmen. Und die stellst du irgendwo hin, wo du nicht abbrennst. Okay, die stellst du irgendwo im Raum hin. Ja, dann sitzt du dann gleich einfach nur in diesem abgedunkelten Raum mit so einer kleinen Kerze. Okay. Und dann lese ich dir was vor. Und nein, es werden keine erotischen Geschichten, wie du es gerne hättest. Es werden unheimliche Geschichten sein, die man sich am Lagerfeuer erzählt. Es werden Geschichten sein, die dir vielleicht Angst machen. Es können Geschichten sein, die wirklich passiert sind. Es können Geschichten sein, die Geschichten sind. Aber was wichtig ist, dass du vorher nochmal auf Toilette gehst. Denn während eine Lagerfeuergeschichte läuft, die geht vielleicht manchmal 10 Minuten, ist es blöd, aufs Klo zu gehen. Dann verpasst du was. Also, schnapp dir mal schnell eben deine alten Füße, hol dir was zu trinken, lass nochmal den Schluck auflaufen, hol dir was zu trinken, hol dir irgendwie etwas, was den Raum vielleicht ein bisschen dunkler macht. Schwarzlicht. Hol dir vielleicht nochmal ein Klo zu Gemüte. Oder geh zu deinem verdammten Klo. Geh nochmal urinieren. Wenn du möchtest, auch mehr. Ist mir wurscht. Was du da machst, möchte ich noch nicht hören. Okay. Ich werde euch eben mal auch eine Minute allein lassen. Das heißt, ich werde jetzt mal eben was laufen lassen. Das können wir schon mal laufen lassen. So ganz im Hintergrund. So ganz leises Gedüdel. Ich suche mal, wo ich es finde. Denn das brauchen wir. Ein bisschen im Hintergrund. So, wo haben wir es denn? Wir finden das. Da. Für Lagerfeuer brauchen wir was im Hintergrund. Lagerfeuer. Okay. So. Erstmal schön, dass du da bist. So, ich gehe von aus, dass du dich schon irgendwie bereit gemacht hast. Die erste Geschichte, die wir uns anhören, handelt von einem Vater und seiner Tochter. Es ist eines Nachts gewesen, als ein Vater und seine Tochter auf einer Landstraße entlang gefahren sind. Sie wollten zurück nach Hause fahren. Sie haben den ganzen Tag bei der Mutter des Mädchens im Krankenhaus verbracht. Das Mädchen saß im Auto und hörte das Geräusch des Regens auf dem Dach des Autos, schloss die Augen und schlief ein. Plötzlich gab es einen sehr lauten Knall. Der Vater kämpfte mit dem Lenkrad, aber das Auto kam von der nassen Straße ins Schleudern und prallte gegen eine Steinmauer. Das Erste, was der Vater tat, war zu schauen, ob seine Tochter lebte. Er wollte schauen, ob sie unverletzt war. Wollte zeitgleich den Schaden des Autos begutachten. Beide Reifen hatten Einstiche und der rechte Kotflügel war komplett kaputt. Der Rest des Wagens hat unbeschadet überlebt. Ich glaube, wir müssen was von der Straße überfahren haben, erklärte er seiner Tochter. Was auch immer. Es hat beide Reifen zum Platzen gebracht. Du kannst es reparieren, oder? Fragte seine Tochter. Irgendwie noch ein bisschen mitgenommen von dem Unfall. Nein, nein, antwortete der Vater kopfschüttelnd. Ich habe nur einen Ersatz im Kofferraum.
Aber ich muss trotzdem in die Stadt und irgendjemand suchen, der uns hilft. Das Auto muss abgeschleppt werden, Schatz. Es ist nicht weit. Du kannst im Auto warten, während ich weg bin. Okay, sagte sie zögernd. Aber Papa, nicht so lang. Nein. Der Vater konnte in den Augen seiner Tochter sehen, dass sie Angst hatte. Große Angst. Setz dich ins Auto. Ich mach die Tür zu und ich schließe ab, okay? Ich komme so schnell wie möglich zurück. Vater, beeil dich. Seine Tochter konnte ihn im Rückspiegel von innen beobachten, wie er der Straße entlang lief, im strömenden Regen, bis nur noch die Silhouette zu sehen war. Und diese in der Nacht verschwand. Mehr als eine Stunde verging und der Vater war immer noch nicht zurückgekehrt. Mittlerweile stellte sie sich die Frage, warum er so lange braucht. Sie fing an, sich Sorgen zu machen, denn der Weg war kurz, er hätte längst zurück sein müssen. Irgendwann mal warf sie einen Blick wieder in den Rückspiegel und sah in der Ferne eine Gestalt auf das Auto zugehen. Zuerst dachte sie, es sei ihr Vater, aber irgendwie schaute sie genauer und stellte fest, dass es nicht ihr Vater war. Irgendein seltsamer Mann schien es gewesen zu sein. Der Mann hatte einen Overall, einen großen, buschigen Bart. Er trug etwas Großes in seiner linken Hand und schwang es hin und her. Etwas an ihm machte sie nervös. Als er näher kam, starrte sie aus dem Rückfenster und kniff die Augen zusammen, um etwas besser erkennen zu können. Im trüben Licht konnte sie gerade noch erkennen, was er in seiner Hand hielt. Es war ein großes, scharfes Messer. Schnell nachdenkend schaute sie, ob die Türen von innen alle verriegelt sind. Beide Türen, vorn und hinten. Als sie nach der Überprüfung wieder aufsah, sah sie, dass der fremde Mann auf der Straße stehen geblieben ist und ins Fenster schaute. Plötzlich hob der Mann seinen Arm und das Mädchen stieß einen ekelerregenden Schrei aus. In der linken Hand hielt er den abgetrennten Kopf des Vaters. Sie konnte ihren Vater sehen, an der Hand baumelnd. Sie hat geschrien, abgrundtief geschrien. Sie konnte es nicht aushalten. Ihr Herz klopfte und sie hatte Mühe, überhaupt noch zu atmen. Der groteske Ausdruck auf dem Gesicht ihres Vaters, die Schmerzen, die Angst waren zu erkennen noch. Der Mund des Vaters stand geöffnet und die Augen waren im Kopf eingedrückt. Als der Mann mit dem Kopf in der Hand das Auto erreichte, drückte er sein Gericht, sein komplettes Gewicht gegen die Fensterscheibe, dass das Auto wackelte. Er bückte sich runter, drückte das Gesicht nun gegen die Scheibe. Dann das andere Gesicht. Er presste das Gesicht des Vaters so stark gegen das Glas, dass es aussah, als wenn das Gesicht lächeln würde. Die Haare des Vaters waren wild und verschmiert. Das Gesicht des Mannes, der ihren Vater getötet hat, mit Narben bedeckt. Einen Moment stand er einfach nur dort, schaute durch die Scheibe. Der Regen prasselte an beiden Gesichtern hinab und grinste und lachte. Klopfte. Mach auf. Das Mädchen hatte Angst. Mach auf, hörte sie den Mann sprechen.
Das Gesicht des Vaters immer noch an die Fensterscheibe gepresst. Er grinste und lachte wie ein Verrückter. Dann sah sie, dass er etwas tat. Er suchte etwas. Er griff in seine Tasche und holte etwas. Das Messer, dachte sie. Nein, es war nicht das Messer. Es waren die Autoschlüssel des Vaters. Buh. Ege dich. Das wäre dasselbe, wenn du zu Hause sitzt, es an deiner Haustür klopft. Es ist identisch. Du hörst jetzt genau mir zu. Du hörst meiner Stimme zu. Plötzlich hörst du das Klopfen an deiner Haustüre. Du gehst zu dieser Haustüre hin und fragst, wer ist da? Und es kommt diese Antwort, ich bin's. Und du sagst, ich kenne sie nicht. Und die Antwort, ich kenne sie auch nicht. Und dann fragst du, was wollen sie? Nichts. Gehen sie? Nein. Und an der Haustür klopft es wieder, während ich im Hintergrund rede. Und dann hörst du das Geräusch eines Schlüssels. Und du hörst, wie ein Schlüssel ins Schloss geht. Das, was dann passiert, ist ein anderes Thema. Diese Problematik, die hier passiert ist, passiert oft. Situationen, die du nicht haben möchtest. Situationen, die dir Angst machen, die dich um den Verstand bringen, die dir Sorge bereiten, weil sie wirklich passieren können. Genau wie mit der Carmen es passiert ist, in der nächsten Geschichte. Carmen war damals 17 Jahre gerade mal alt, hat das Leben noch nicht viel erleben können. Ihre Eltern beschlossen, nach Indiana zu ziehen. Weil der Vater ihren Job verloren hatte, konnten die dort nicht mehr leben, wo sie jetzt lebten. Er brauchte einen neuen Job. Die einzige Möglichkeit bestand für den Vater, wieder Geld zu verdienen, um eine Festanstellung zu bekommen, in ein anderes Bundesland zu ziehen. Das war Indiana. Der Umzug hat aber Carmen einige Probleme bereitet. Viele Probleme. Ihre Freunde mussten zurückgelassen werden. Der ganze bekannte Kreis, den man sich aufgebaut hatte, den lassen wir dort. Und eine neue Schule für Carmen ist dann auf dem Programm. Die Problematik ist in dieser Geschichte, dass Carmen Schwierigkeiten hatte, Freunde überhaupt zu finden. Sie war lieber gerne für sich alleine. Und wenn sie Freunde hatte, waren sie sehr wichtig für sie. Es war mitten im Schuljahr und die meisten Mitschüler, wo sie in die Klasse kam, hatten kein Interesse daran, sich mit dem neuen Mädchen irgendwie anzufreunden. Am Anfang verbrachte sie viele Tage einfach nur alleine. Ging von Klasse zu Klasse, ohne mit jemandem zu sprechen, keinen Anschluss gefunden. Irgendwann hat sie dann einen kleinen Anschluss gefunden und konnte mit einer Gruppe von ein paar Mädchen immer zusammen rumhängen in der Pause. Carmen hielt die Mädchen fälschlicherweise für ihre Freundinnen. Nur es hat halt nicht lange gedauert, bis sie entdeckte, dass sie hinter ihren Rücken über sie gesprochen und abscheuliche Gerüchte verbreitet hatten. Als sie die Mädchen dann konfrontierte, wandten sie sich ab und sogar gegen sie und begannen sie jeden Tag zu schikanieren, was ihr Leben zu einem Elend machte. Sie fingen an, ihren Namen zu rufen. Carmen, du bist hässlich. Carmen, du stinkst. Das ging den ganzen Tag so. Das Mobbing, was getätigt wurde, das Mobbing-Phänomen, was damals schon aktiv war, wird immer schlimmer. Tag für Tag wurde sie gehänselt und beleidigt.
Eines Tages hat sie aus Versehen ihre Schulbücher in der Pause im Klassenzimmer gelassen. Als sie zurückkam, stellte sie fest, dass jemand einen Stift von ihr genommen hat und einfach ein paar Schimpfwörter in die Bücher geschrieben hat. An einem anderen Tag öffnete sie ihre Tasche und entdeckte, dass jemand Joghurt über das Innenleben geschüttet hat. Manchmal kam sie zur Schule und stellte fest, dass sie spinnverwüstet wurde. Der letzte Strohhalm kam, als sie in der Pause ihren Mantel anzog und feststellte, dass jemand Hundekot in ihre Tasche gestopft hatte. Ab und zu entschied Carmen, dass sie das Mobbing nicht länger ertragen kann. Sie hatte vor, an diesem Abend nach der Schule vielleicht noch was länger zu bleiben, um mit ihrer Lehrerin zu reden, dass was mit ihr getan wird. Leider kam ihre Entscheidung zu spät, um ihr Leben zu retten. Nach dem Mittagessen gab ihr Lehrer bekannt, dass die Schule eine Feuerübung abhielt. Der Alarm ertönte. Carmen und die anderen Mitschüler verließen das Klassenzimmer und versammelten sich draußen auf dem Hof. So wie es gehörte. Jeder musste antreten. Jeder. Die 5-köpfige Mädchenbande dachte, dass es doch jetzt eine großartige Gelegenheit sei, einfach sie in Verlegenheit zu bringen vor der kompletten Schule. Sie ging zu Carmen Hüber auf ihre Seite. Sie stand in der Nähe eines Abwasserkanals und begann irgendwie das Mädchen zu schubsen und zu drängeln. Sie fiel um und sie bekam sogar Tritte ins Gesicht. Und man wollte sie in dieses Abwasserkanalsystem irgendwie werfen. Sie stießen sie und sie stolperte und fiel kopfüber in den Schacht hinein, der eigentlich für die Feuerwehr geöffnet wurde. Als sie fallen sahen, fingen die Mädchen an zu kichern. Als nach Carmen gerufen wurde, sagten sie nur, sie ist unten, sie ist in die Kanalisation reingefallen. Alle Schüler begannen zu lachen, wie dumm sie doch ist, in diese kleine Senke zu fallen. Als die Lehrer in den Schacht hinunterschauten, konnten sie nur erkennen, dass sie tot war und ihre Leiche unten im Dreck und im Kot lag. Dann hörte das Gelächter auf. Ihr Kopf war von einem seltsamen Winkel verstellt, der Nacken gebrochen. Ihr Gesicht blutüberströmt. Sie bewegte sich nicht. Das, was von der Mädchengruppe als Streich war, endete in einem Unglück, in den Tod des Mädchens. Es gab nichts, was die Lehrer jetzt noch machen konnten. Carmen war tot. Als die Polizei kam und die Leiche bergen wollte, sind sie in die Kanalisation hinabgestiegen und stellten sie fest, dass sich das wirklich auch so durch den Sturz ereignet hatte. Das Genick ist gebrochen. Das halbe Gesicht war rausgerissen, als sie auf dem unteren Bereich aufgeprallt ist und das Gesicht an einem Stein lang gewetzt ist. Der Nacken gebrochen, das Genick, als sie mit dem Kopf auf den Beton aufstieß. Die Polizei holte Carmens Leiche dann raus und schickte sie in die Leichenhalle. Alle mussten nach der Schule zu Hause bleiben, weil die Polizei auch noch die ein oder anderen Klassenkameraden von Carmen verhören wollte. Die 5 Mädchen aber belogen die Polizei und sagten, sie hätten gesehen, wie Carmen von alleine tollpatschig in dieses Kanalloch gefallen sei. Die Polizei glaubte, dass das einfach ein Unfall gewesen ist. Und der Fall wurde abgeschlossen. Alle dachten, das sei das Letzte, was sie von Carmen hören würden. Aber sie lagen falsch. Monate später hielten Carmens Klassenkameraden eine kleine Gesprächsrunde in der Klasse ab. Plötzlich kamen Geräusche auf, viele Geräusche. Die Mädchen holten ihre Smartphones raus und bekamen alle zeitgleich eine Mitteilung. Eine Nachricht ging ein, eine SMS, wo drin stand: Ihr habt sie gestoßen. Ich bin nicht wirklich gefallen. Ich bin gestoßen worden. Es war auch noch ein Anhang drunter, dass
die Personen, die es verleugnen würden und dazu nicht Stellung nehmen würden, schreckliche Folgen hätten. Die meisten haben es einfach nur als Witz abgetan und haben gar nicht drüber nachgedacht. Ein paar Tage später war eines der Mädchen, die für den Tod mitverantwortlich gewesen sind, zu Hause beim Duschen, als sie ein seltsames Lachen hörten. Irgendwie schien das Lachen aus dem Abfluss zu kommen. Das Mädchen wurde nervös, rannte aus dem Badezimmer, schreiend. Das Mädchen sagte ihrer Mutter Gute Nacht und ging schlafen. 5 Stunden später wurde ihre Mutter mitten in der Nacht von einem lauten Geräusch geweckt, das man im ganzen Haus hören konnte. Sie rannte in das Zimmer ihrer Tochter, um es leer vorzufinden. Von dem Mädchen fehlte jede Spur. Die besorgte Mutter rief die Polizei. Als sie ankamen, führten sie eine Durchsuchung der Umgebung durch. Schließlich entdeckten sie die grausigen Überreste des Mädchens. Ihre Leiche lag in der Kanalisation mit Dreck und Kot bedeckt. Ihr Genick war gebrochen und ihr Gesicht aufgeschabt, beziehungsweise fast abgerissen. Nacheinander wurden alle Mädchen, die Kam an dem Tag schubsten, tot aufgefunden. Sie alle waren auf die gleiche Weise getötet worden und wurden alle an der genau gleichen Stelle gefunden. In der Kanalisation, in dem Schacht, wo Kam gestürzt ist. Wir betonen, nicht freiwillig. Das Problem ist, dass das Töten nicht aufhörte. Immer mehr von Kams ehemaligen Klassenkameraden wurden tot aufgefunden. Es schien, dass jeder, der nicht glaubte, dass Kam geschubst wurde, irgendwie getötet werden musste. Und sie wurden auch mit gebrochenem Genick in der Kanalisation entdeckt. Man sagt, dass Kams Geist immer noch am Rande unterwegs ist und jeden jagt, der ihre Geschichte nicht glaubt. Der Legende nach holt Kam sie, egal ob es aus einem Waschbecken, einer Dusche, einem Abfluss oder sonstigen ist. Wenn du schlafen gehst, kann es sein, dass du in der Kanalisation aufwachst, in völliger Dunkelheit, gelähmt, bewegungsunfähig, um dich herum gackerndes Gelächter. Dann kann es sein, dass Kam kommen wird und dir das Gesicht abreißen möchte, wenn du vor Entsetzen schreist. Sei also vorsichtig. Wenn du jemanden schikanierst, dann könnte es vielleicht wie bei Kam enden. Denn die Verstorbenen, wenn du sie in den Tod gebracht hast, werden sie schon ihre Rache holen. Die werden das dir antun, was du ihnen angetan hast. Und wenn du das Lachen nachts in deinem Badezimmer hörst, egal ob es männlich oder weiblich ist, und du etwas Schlimmes getan hast, bete drum, dass es aufhört. Und dieses finde ich relativ traurig, dass es leider so etwas noch immer gibt. Dass es immer noch Menschen gibt, die andere Menschen niedermachen, fertig machen und andere Menschen in den Selbstmord bringen. Absolut schrecklich. Es gibt aber auch in dem Bereich von Schlaf sehr viele schreckliche Dinge. Der dunkle Schlaf. Samantha hatte damals 2 beste Freundinnen. Eine hieß Jenny und Amber. Ihr Vater hat sie mal mit in einen Wochenendurlaub genommen und lud sie ein, mitzukommen. Die Familie von Samantha besaß eine Hütte im Wald und am Freitagabend fuhr ihr Vater die Mädchen dort hinauf. »Siehst du diesen See?« fragte Samantha, als sie ankamen. »Das ist der Samantha-See. Mein Vater ist hier aufgewachsen. Er hat hier gelebt und danach hat er den See Samantha-See genannt.« In dieser Nacht, nachdem sie ihre kompletten Sachen ausgepackt hatten, saßen die 3 Mädchen einfach herum und überlegten, wie sie sich amüsieren können. »Hey, hat irgendjemand von euch gruselige Geschichten heute parat?« »Ich habe eine«, sagt Jenny. »Das ist sogar eine wahre Geschichte. Es ist wirklich ein Freund von mir passiert. Ich erzähle die, okay?« Die Mädchen nickten. Gruselgeschichten sind cool. Eines Nachts, ich erzähle die einfach mal. Ja, es ist einem Freund wirklich, eines Freundes passiert.
Die hatten mal so ein Kind gebabysittet. So sagt man das so? Gebabysittet? Ach, ihr wisst schon, was ich meine. Und, ja, auf jeden Fall, die dann so gebabysittet hat, saß dann allein im Dunkeln von dem Fernseher. Die war ja nicht da. Hat da Geld für gekriegt fürs Babysitten. Hat das Telefon geklingelt. Die ist dann rübergegangen und hat geantwortet. Und am Ende hat sie eine Stimme gehört. Und ich mache euch die Stimme nach, was die Stimme gesagt hat. So ungefähr. Haben Sie nach den Kindern geschaut? Haben Sie nach den Kindern geschaut? Ach Jenny, komm schon. Das ist doch bescheuert. Das ist doch eine dumme Gruselgeschichte. Hat nicht jemand noch eine Geschichte? So eine, die echt wahr ist? Ich kenne eine, sagt Samantha. Ja, pass auf. Also, hier so 10 Minuten zu Fuß fahren, hier gibt es so ein altes, kaputtes Haus. Ne, auf dem Weg, da sind wir so vorbeigekommen. Es liegt so mitten da hinten, so im Nirgendwo, versteckt in so einer kleinen Seitenstraße. Habt ihr gesehen? Nö, okay. Vor langer Zeit hat da mal ein Mann gelebt. So, die Familie war irgendwie wohlhabend, besaß irgendwie ein paar 100 Hektar hier. Weiß auch egal wie viel. Dieser Mann lernte irgendwann mal so ein altes Mädchen kennen und dann, ja, haben sie verliebt. Ne? Und die Familie war irgendwie nicht so happy, dass sie zusammen waren und dachten, das Mädchen sei nicht gut genug und so ein Quatsch und so und ignorierte sie. War irgendwie, der Typ war so ein bisschen unabhängig und baute so ein kleines Haus auf ein Stück des Landes, so nirgendwo. Er hat dann das Mädchen geheiratet, war wunderbar, sie hat eine Tochter und schließlich einen Sohn. Und ja, ihr Sohn wurde dann krank, nicht körperlich, sondern geistig, war krank im Kopf, war nicht geistig behindert, also war nur so ein bisschen daneben halt, ne? Als er 9 war, wurde er für seine Eltern zu viel, irgendwie hat keinen Bock mehr gehabt, weil er Wutanfälle bekam und irgendwie konnte nicht mehr pennen und so, verschwand im Wald, versteckte sich und so ein Scheiß halt. Der Mann wusste nicht, was er mit dem Sohn machen sollte und bat seine Familie um Hilfe. Das ist scheiße, was du erzählst. Ich bin doch gar nicht fertig. Das ist scheiße, was du erzählst, ist langweilig. Lass mich doch mal weiterreden. Okay, die Eltern haben den Jungen dann irgendwann mal mitgenommen. Sie schickten ihn in so einen Ort, so hier im Wald, so eine Anstalt, so halt für psychische Menschen, halt irgendwie so. Und das war so halt genau auf den ausgerichtet, auf den Jungen halt, ja. Das ist langweilig. Ich bin immer noch nicht fertig. Okay, die Eltern hielten es halt für das Beste, dass er da hinkommt. Mit der Zeit gewöhnte sich die Familie dran, dass der Typ nicht mehr in der Nähe ist. Nach und nach hörten sie auf, ihn zu besuchen. Sie funktionierten so, als hätten sie nie einen Sohn gehabt und 8 Jahre später gelang dann dem damals 16-, 17-Jährigen die Flucht aus dem Krankenhaus. Das Personal suchte, aber er wurde nirgendwo gefunden. Seine Familie wurde benachrichtigt und sie waren am Boden zerstört. Sie machen sich Sorgen um die Sicherheit. Er war wochenlang in der Wildnis unterwegs. Wahrscheinlich tot. Mein Gott, wie lange geht die Geschichte denn noch? Wir wollten Gruselgeschichten erzählen. Gruselgeschichten. Ich bin immer noch nicht fertig. Das Problem ist, der Junge war nicht tot. Eines Nachts fand er den Weg doch irgendwie zurück nach Hause, schlich sich in das Haus der Eltern und schlachtete seine Familie ab. Oh, jetzt wird's gruselig. Alle wurden in Stücke gehackt. Das ist schon gruselig. Okay, erzähl mal weiter. Während das Blut noch von der Axt tropfte, verschwand er im Wald. Als wenige Tage die letzten Überreste der Familie entdeckt wurden, waren die ganzen irgendwie von der Stadt in der Umgebung und wollten ihn suchen. Die Polizei versuchte, den Jungen zu finden. Wie lange geht denn die Geschichte noch? Die ist gleich fertig. Bis heute haben wir sie da halt nicht gefunden. Na, super Geschichte. Hat sonst noch jemand eine Gruselgeschichte von euch? Ich bin immer noch nicht fertig. Okay, seitdem werden jedes Jahr um die Erntezeit herum Menschen vermisst und an ihrer Stelle wird so eine Maisschalenpuppe zurückgeblieben. Hingestellt so. Die Legende nach streift dann der Junge immer noch durch die Wälder. Die umliegenden Städte, mein Gott, wie lange geht die Geschichte noch? Ich bin immer noch nicht fertig. Die umliegenden Städte haben sich in der Legende sogar schon eingelebt und hängen zum Schutz Puppen an die Haustür. Sie sagen, wenn der Junge eine Puppe an der Tür eines Hauses hängen sieht, geht er an dem Haus vorbei und lässt die Bewohner in Ruhe. Niemand weiß, ob es wahr ist oder nicht. Das ist doch echt gruselig, sagt Jenny. Hast du so eine Puppe an der Tür? Natürlich, sagt Samantha. Mein Vater sagt, er glaubt die Legende nicht, aber wir haben immer für eine Fälle dir so eine aufgehangen. Ich glaube, ich habe mir ins Höschen gemacht, sagt Amber. Du bist ein Miststück, sagt Samantha. Das ist irgendwie eine gruselige, komische Geschichte. Jetzt mal die ordentlichen. Okay, ich erzähle weiter. Okay. Anscheinend wird das Haus immer noch von den Geistern seiner ermordeten Familie heimgesucht. Und wenn man spät nachts hochgeht, kann man das Ganze nochmal hören. Oh, jetzt wird spannend.
sagt Jenny. Meinst du, kann man da hingehen zu dem Haus? Ja, klar, kann man hingehen, sagt Samantha. Aber morgen war Tageslicht. Es hat keinen Sinn, dass da irgendwie was passiert oder so. In dieser Nacht schlichen die Mädchen dann raus und drängten sich zusammen und versuchten, so zu tun gegenseitig, als wenn sie keine Angst hätten. Gegen Mittag beschlossen sie dann wirklich, den Ausflug zu dem Spukhaus zu machen. Als sie dort angekommen sind, wurde es langsam spannend, denn sie spürten irgendwie so eine komische Präsenz in dem alten, heruntergekommenen Ort. Es war so, als wenn ihre Haut anfing zu kribbeln. Sie erkundeten das alte Haus, spähten in die Ecken und durchsuchten jedes Eckchen. Nach einer Weile entdeckte Samantha etwas, das halb im Dreck vergraben war. Es war eine Art Buch. Sie nahm es, machte es leicht sauber. Die Mädchen versammelten sich, als sie es öffneten und begannen, die vergilbten Seiten durchzublättern. »Es ist wie so ein Tagebuch«, sagt Samantha. »Das ist vielleicht ein Tagebuch«, sagt Jenny. »Aber von wem?« »Von dem Typen, der die alle umgebracht hat. Der Typ, der seine Familie getötet hat.« Samantha las das Tagebuch vor. In das Cover ist eine Widmung eingraviert, sagte sie. Da steht: »An meine Familie, die ich liebe und schätze, die immer bei mir sein wird. 5. September 87. Alleine war es schwer, sie musste nur mit mir reden. Sie konnte nicht mehr mit anderen reden. Manchmal höre ich ihre Stimmen in der Nacht, ich höre ihre Schreie. Es ist kalt dunkel. Ich brauchte Liebe. Sie haben mich nicht geliebt. Die Medikamente sind weg. Ich bin frei. Frei von allen. Wenn sie mich nicht lieben können, dann müssen sie halt gehen. Dunkler Schlaf, Todesschlaf für alle. Ich höre immer noch ihre Stimmen. Ja, schreien. 4. Dezember 87. Sie haben endlich aufgehört, nach mir zu suchen. Für mich ist es jetzt in Ordnung. Ich wohne hier im Wald. Ich jag Tiere, versetze sie in einen dunklen Schlaf. Tod. Genau wie Mama und Papa jetzt in einem dunklen Schlaf sind. Nachts besuche ich auch das alte Haus. Ich höre Stimmen. Sie reden mit mir. Wenigstens redet etwas mit mir. 3. Oktober 95. Ich habe den Wald vor Jahren verlassen. Ich bin jetzt in eine kleine Stadt gezogen. Hier kennt mich niemand. Niemand weiß, wer ich bin. Manchmal höre ich Leute, die heute noch meine Geschichte erzählen. Es bringt mich zum Lachen. Sie haben alle irgendwie Angst vor mir. Manchmal komme ich noch immer in den Wald. Die Nächte verbringe ich in meinem alten Haus. Mama und Papa reden immer noch mit mir. Sie sagen, sie sei stolz auf mich. Dunkler Schlaf. 2. November 98. Das Leben war gut. Ich habe jetzt eine Arbeit. Ich habe ein Haus gekauft. Ich traf ein Mädchen, sie ist ruhig und hübsch und manchmal bringe ich sie in den Wald. Das gefällt dir. Ich ließ Mama und Papa sie sehen. Sie mögen sie. 1. Juli 2000. Heute ist ein wundervoller Tag. Ich habe jetzt ein Baby. Ich bin glücklich. Ich bin Papa. Mama und Papa sind stolze Großeltern. Meiner Frau geht's nicht so gut. Es war schwer für sie. Sie wird es nicht schaffen. Vielleicht fällt sie in einen dunklen Schlaf. Ich bin glücklich. Ich bin Papa. 13. August 2010. Ich bin stolz auf mein Kind. Sie ist genau wie ich. Außer sie ist viel schlauer. Sie hat auch irgendwie gar keine Probleme wie ich. Sie hört nicht die Stimmen. Die Stimmen. Ach, das sind die Stimmen. Sie geht zur Schule. Sie hat noch Freunde. Nein, nicht wie ich. Ich hatte keine. Ich höre aber Stimmen manchmal. Manchmal nehme ich sie mit in den Wald, die Stimmen. Ich liebe meine Tochter. Ich habe sie nach dem See benannt. Samantha. Nachdem Samantha aufgehört hatte zu lesen, herrschte für einige Augenblicke eine fassungslose Stimme. Was zum Teufel? Samantha, ist das jetzt ein Witz? Fragte Emma nervös. Das ist jetzt echt nicht lustig. Das kann nicht wahr sein, sagte Samantha. Das kann nicht sein. In diesem Moment hörte sie hinter sich das Knacken von Zweigen. Als sie sich umdrehte, sah sie Samanthas Vater in der Tür stehen. Sein Gesicht hatte einen seltsamen, schmelzerfüllten Ausdruck und er hielt eine Axt in den Händen. Ich höre Stimmen. Dunkelheit. Dunkle Schatten. Hörst du das auch, Samantha? Hörst du Papas Stimmen? Kannst du Papas Stimmen im Hintergrund hören? Die reden von deinen Großeltern. Die sind im Wald. Du hättest das nicht finden sollen, Schatz. Es gibt jetzt keinen anderen Weg, du dunkler Schlaf. Nein, Papa, nicht. Als Samanthas Vater die Leichen zerhackte, ihre Freundinnen, steckte er die Stücke in große Plastiktüten und vergrub sie tief im Wald, sodass niemand sie jemals finden konnte. Jetzt können sie für immer zusammen sein, die Freundinnen. Ich werde auf dich aufpassen, mein Schatz, während er mit der Schaufel die Erde abtastete.
Deine Freundinnen werden es nicht verstehen, aber mit der Zeit werden sie es. Dunkler Schlaf. Nur so können wir mit deinen Freundinnen zusammen sein. Dunkler Schlaf. Papa. Wer ist noch hier? Niemand, Samantha. Du hörst auch Stimmen, oder? Ja. Ich höre auch Stimmen. Papa, ich liebe dich. Kranke Geschichte. Situation, wo du dich fragst, ob das wirklich sein kann. Das Problem ist, dass es diese kranken Menschen wirklich gibt. Momente, wo du nicht genau drüber nachdenken möchtest. Ich möchte dir aber von meiner Nacht erzählen. Von meiner Nacht, die mein Leben für immer verändert hat. Die Nacht, in der ich dachte, ich würde sterben. Die Nacht, in der ich meinen Verstand verlor. Hör mir zu, es war eine Frühlingsnacht. Ich weiß nicht, ich glaube, ich war 13 oder so. Meine Eltern waren übers Wochenende in den Urlaub gefahren und ließen mich mal wieder allein zu Hause. Ich lud meine besten Freunde David und Arnold ein, um ein bisschen zu feiern. Du weißt, was ich meine. Wir waren bei mir im Zimmer, haben Musik gehört. Laute Musik. Arnold hat irgendwann mal die Lautstärke abgesenkt. Hey. Gruselgeschichten. Hey, coole Idee. Ich habe eine. Ich habe eine Gruselgeschichte. Ich weiß aber nicht, ob ich es erzählen soll. Komm schon, lass uns hören. Okay. Das ist nur eine schreckliche Geschichte. Ich habe die mal gehört, das ist auch vor vielen Jahren passiert. Es gab einen Mann, der hatte auch einen 7-jährigen Sohn. Auch hier war die Frau bei der Geburt des Jungen verstorben. Sie lebten weit draußen auf dem Land und es gab kilometerweise keine Nachbarn. Nicht mal ein Telefon. Weil es keine Leitung gab. Eines Tages kam der Vater nach Hause und stellte mit Entsetzen fest, dass das Haus in Flammen stand. Er dachte sofort an seinen kleinen Sohn und eilte hinein, den Namen des Jungen rufend. Als er seinen Sohn antworten hörte, wurde ihm klar, dass der Junge wohl im Schlafzimmer gefangen war. Der Vater rannte zur Tür, versuchte sie zu öffnen, aber sie ließ sich nicht öffnen. Ein Balken war von der Zimmerdecke gefallen und hat die Tür blockiert. Er hämmerte mit aller Kraft dagegen, aber er konnte sie nicht öffnen. Er versuchte mit der Schulter gegenzurennen, mit seinem ganzen Körpereinsatz. Es nützte nichts. Die ganze Zeit konnte er seinen Sohn hören, der in Panik schrie, um Hilfe schrie. Der Mann versuchte immer wieder, die Tür einzuschlagen, aber egal was er tat, sie hielt stand. Er schrie vor Wut, er heulte, verzweifelt. Er dachte an nichts anderes mehr, als diese scheiß Türe zu öffnen und seinen schreienden Sohn zu retten. Sein Sohn ist in diesem Haus verbrannt. Auch der Vater ist gestorben. Er schaffte es nie, die Tür zu öffnen und blieb dort bis zum Ende und versuchte verzweifelt, sie aufzubrechen, bis er selber den Flammen erlag. Arnold hat mich damals, wo ich ihm die Geschichte erzählt hat, erwidert angeschaut und hat gesagt, dass es ihn irgendwie beängstigt. David sagte, das war irgendwie so eine miese Geschichte damals. Das ist mir traurig, hat er gesagt. Das war nicht beängstigend. Ich habe dann gesagt, ich erzähle jetzt einfach mal den letzten Teil der Geschichte. Ich hatte eigentlich nicht vor, in diesen Teil zu erzählen, aber ich war hin und weg und irgendwie habe ich versucht, die zu beeindrucken. Es war aber dumm, weiterzumachen. Ich hätte es eigentlich nie erzählen sollen. Ihr kennt den Rest der Geschichte nicht. Seitdem versucht der Geist des Vaters immer noch die Tür zu öffnen und seinen Sohn zu retten. Und wenn du sagst, ich glaube, ich lache aber nicht die weiteren Worte, wie es weitergeht. Aber im Grunde, wenn du ihn rufst und sagst, dass alles brennt und ihn bittest zu kommen, um dir zu helfen, wird sein Geist an der Tür erscheinen und dich erschrecken. Was ein Schwachsinn. Nein. Nein, das ist kein Schwachsinn. Also ich hätte so viel Angst, hat der Kollege damals gesagt, das auszuprobieren. Hey, lass uns das probieren, hat Arnold gesagt damals. Ritual testen. Ich hatte damals gar keinen Bock, einen Geist zu beschwören. Mir war die Geschichte schon schlimm genug. Aber David lachte und sagte, wir machen es einfach. Arnold hat mit zitternder Stimme damals den kleinen Jungen nachgemacht.
Papa, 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 die Flammen sind überall. Oh, hab ich Angst. Dann musste der voll lachen, weil sich das einfach bescheuert angehört hatte. Arnold fing wieder an zu schreien. Ich brenne, Daddy, ich brenne. Hör auf, das ist nicht witzig, habe ich ihm damals gesagt. Ich wollte das nicht, das kam einfach aus mir raus, tut mir leid, sagte er. Wovor hast du Angst, hat er mich damals gefragt. Das ist nur eine dumme Geschichte. Mit einem Grinsen hat der Idiot weitergemacht. Papa, hilf mir. Es klopfte an der Tür. Mitten während des Rufens blieb er stehen. Die Stimme war unheimlich. Wir sahen uns alle an. Leises Klopfen. Wenn das ein Witz ist, sagte David damals, ist das nicht gut. Dann hörten wir einen Mann schreien. Den Schrei werde ich bis heute nicht vergessen. Es klang wie der Schrei eines Tieres, was in Angst lebt. Unmenschlich, traurig. Das Klopfen ging weiter und die Stimme. Ich bekam Angst und habe mich versteckt. Arnold schnappte sich den Stuhl und Ben stand bereit, den Stuhl zu schmeißen, wenn jemand reinkommt. David weinte. Wir hatten Angst. Das Schreien von der Tür wurde stärker. Das Klopfen lauter. Ich dachte, die Tür wird rausgeknallt. David bekam Panik, er schrie. Er wollte raus aus dem Raum. Er rannte zum Fenster, öffnete es. Er sprang aus dem Fenster. Ich wollte ihn aufhalten. Ich hörte ihn vor Schmerzen schreien. Er hat sich den Rücken gebrochen. Ich rannte zum Fenster und sah ihn unten auf dem Beton liegen, mit der Wirbelsäule aufgekommen. Das Schreien hinter der Tür wurde lauter. Das Knallen nahm zu. Die Schreie von ihm unten mit der gebrochenen Wirbelsäule vermischte sich mit dem Schreien vor der Tür. Das Zimmer nahm einen Geruch an, wie verbranntes Fleisch vom Grill. Arnold stand, wie angewurzelt in der Mitte vom Raum, seine Augen weit aufgerissen, starrte die Tür an. Er musste sich übergeben auf dem Teppich. Das Hämmern, die Schreie, der Gestank, der Anblick von Arnold, wie er sich übergab, die Schreie von draußen waren zu viel für mich. David schrie draußen. Das wütende Klopfen. Ich schloss das Fenster, ich konnte es nicht mehr hören. Wir beide hatten uns die Hände vor die Ohren gehalten und zitterten vor lauter Angst, wir urinierten uns ein. Die Schläge gegen die Tür wurden mehr. Der Gestank nahm zu. Allmählich verstummten die Schreie, der Geruch ließ nach und das Klopfen an der Tür wurde schwächer, bis es schließlich komplett still war. Alles, was wir nur noch hörten, waren die Schmerzensschreie von David, der auf dem Asphalt lag. Was machen wir jetzt, sagt Arnold. Lass uns die Polizei vielleicht rufen oder die Feuerwehr oder Krankenwagen. Wir müssen ihm helfen. Wo ist dein Telefon, hat er mich damals gefragt. Ich sag unten. Glaubst du, dass er weg ist? Ich weiß es nicht. Wir müssen runter. Wir müssen runter. Arnold stand langsam auf und ging zur Tür. Behutsam ergriff er die Klinke, spähte in den Flur. Es war leer. Dann drehte er sich mit dem Grinsen im Gesicht zu mir rum und sagte, es ist verrückt, die Tür stand die ganze Zeit offen. Dieses dumme Gespenst. Aber er hatte keine Zeit, seinen Satz zu beenden. Blitzschnell kam eine Hand und packte Arnold am Hals. Er stand da wie versteinert, konnte nicht mal mehr schreien.
die Augen aufgerissen vor Schreck. Der Arm, der ihn hielt, war geschwärzt, fast verkohlt. Ich konnte damals das brennende Fleisch riechen, der Haut. Bevor ich reagieren konnte, verstand Arnold nichts mehr. Er wurde durch die Tür gezogen. Ich rief seinen Namen noch, aber es kam keine Antwort mehr. Ich hatte Angst, dass der verkohlte Mann immer noch da ist, wenn ich jetzt auch durch die Tür gehe. Niemand hatte Arnold je wiedergesehen. Ich weiß noch, meine Eltern brachten mich zu einem Psychiater. Ich habe ihr aber nie erzählt, der Psychiaterin, was wirklich passiert ist, oder auch meinen Eltern. Sie hätten mir sowieso nie geglaubt. David damals wohl auch nicht. Er hatte sich den Rücken gebrochen und war noch eine ganze Zeit im Krankenhaus. Auch er erzählte es niemand. Noch heute habe ich Angst davor, Türen zu öffnen. Ich habe Angst vor dem, was ich auf der anderen Seite finden könnte. Wer ist auf der anderen Seite? Wer wartet auf dich? Wer ist der Mensch, der auf der anderen Seite steht? Das Ohr an die Tür hält und dir zuhört, was du nachts tust? Wer ist das Geräusch in der Nacht, was du hörst, wo du glaubst, dass es von draußen kommt? Wer beobachtet dich in der Nacht, wenn du alleine bist? Wer interessiert sich für dich? Tag für Tag, Woche für Woche. Wer ist der Mensch, der, wenn du schläfst, neben deinem Bett steht und dich beobachtet, ohne dass du es weißt? Wer ist das? Aber gut, dass das Lagerfeuergeschichten sind. Geschichten, wie sie passieren können oder vielleicht passiert sind. Und das ist das Schöne an diesen Geschichten. Du weißt es einfach nicht, ob sie real sind oder Fiktion. Viele sind sicher Fiktionen, aber einigen wird sicherlich eine Menge Realität dabei sein. Einfach schön. Ich hoffe, ihr habt euch nicht eingenässt. Ich hoffe, ich habe es gut vorgelesen. Und wir hatten eine gute Lagerfeueratmosphäre. Ich habe ja heute gesagt, heute habe ich ja über Alexa gepostet bis 23 Uhr. Komme ich ein bisschen mal eine halbe Stunde später nach Hause. Und ja, ich hoffe, ihr habt euch in der einen oder anderen Geschichte wiederfinden können. Und ihr habt vielleicht auch gute Nächte. Vielleicht träumt ihr was Gutes. Aber wenn es heute Nacht klopft, macht nicht die Tür auf. Wenn ihr morgen euer Handy in die Hand nehmt und ihr ein Foto seht, wie ihr schlaft, schaut es euch am Tag an. Macht die Rollläden runter, lasst in der Nacht Licht an. Wir sehen uns morgen von 12 bis 14. Gute Träume und gute Nacht. Schlaf gut. Dunkle Träume.